Hallo miteinander. Herzlich willkommen zum Part 46 wird das wahrscheinlich sein, ja. Und ich muss gerade ein paar Sachen sagen. Ich habe noch ein Zeug ausgebaut und so. Und im Haus, da haben wir schon gesehen. Ja, jetzt mache ich jetzt wieder mit Timer. Darum habe ich wieder beim letzten Part ein bisschen rausgeschnitten, also beim 55. Und ich weiß jetzt, was ich werde machen, und zuerst muss ich mal herausfinden, wie das mit dieser Melone da wieder geht. Da kann ich gleichzeitig wieder zu schnurren. Also da gibt Melone Schnitz. Ah ja, und das gibt Samen, genau. Und Samen kann man ansehen, und da gibt es die Pflanzen. Und dann wachsen neben dran Melonen. Genau, jetzt check ich's gut. Also. Was ich wollte sagen, es haben mich mega viel darauf hingewiesen, dass ich ein bisschen zu viel fluche und so, ja. Das ist mir jetzt auch selber aufgefallen. Da muss ich jetzt echt versuchen aufzuhören und mit eurer Hilfe schaffe ich da auch. Aber das ist noch praktisch, so einem Let's Play, das ist mir vorher gar nicht aufgefallen. Mann. Aber ja, vor allem das Wort mit B. Aber ja, halt das ist. Aber ich schaue jetzt drauf und sonst schreibt ihr wieder. Wow, das ist jetzt witzig. Schreibt es wieder in die Comments, wenn auch allgemein einfach positive Kritik, also insofern positiv, dass ich etwas kann verbessern daran und nicht einfach nur das Let's Play ist scheiße oder so, sondern vielleicht so etwas wie, keine Ahnung, etwas, wo ich dann auch etwas kann daran verbessern kann. Bin ich immer froh um Kritik. Aber nicht am Anfang, wenn ich eh noch keine Ahnung habe. Dann gehen wir in die Hölle. Da suchen wir uns jetzt nachher ein Ding und dann bauen wir ein Portal. Und bei der Burg so in Staffel 1? Nee. Weiß auch noch nicht. Ja, muss es da überhaupt so weit Feldboden sein oder nicht? So, wie mache ich jetzt da? Ich mache jetzt einfach mal ein paar Seeds oder wie? Jetzt muss ich da, hä? Da hinbauen, hä? Was soll da? Ah, da hat's ja schon überall. Jetzt hätte ich zum Beispiel da eins hin, hä? Und da, wow, da geht ja hure schnell. Geht da immer so schnell. Und da. Und da gibt es Melone, hä? Voll geil. Ich brauche noch ein bisschen mehr. Eben, der Part werde ich jetzt wahrscheinlich mal mit Musik vertonen vielleicht, also das erste Mal. Vielleicht schon beim letzten Welle. Aber es ist halt immer ein bisschen blöd. Zum Beispiel jetzt da mit dem Fluch und so weiter. Die ersten haben da schon bei Part 52 gesagt und nachher bei Part 53 sicher und bei Part 54. Das Problem ist, das ist ja jetzt schon Part 56. Wenn ich die Comments lese und nachher, also dann bin ich meistens schon ein paar Parts weiter. Jetzt im Moment gerade nicht. Heute ist Montag und der Part werde ich wahrscheinlich morgen hochladen. Es ist Abend. Abend und ja. Ah ja genau, noch eine ist ein bisschen eine Frage. Also gerade zwei Fragen habe ich. Was haltet ihr davon, wenn ich das Let's Play noch in dieser Welt, weiß ich nicht, irgendwie kann ich da nicht mehr so viel machen im Moment. Oder bringt ihr mir Ideen? Wenn ich das Let's Play würde machen, ein neues Let's Play auch noch in einer anderen Welt. Oder nur ein neues Let's Play. Oder ein neues Let's Play aus dem so eine Art Let's Show. Oder zwei Let's Plays gleichzeitig, aber da kann ich natürlich nicht so viel machen. Oder keine Ahnung, bringt Vorschläge. Also alles, was ihr in den Comments schreibt, lese ich durch. Und was habe ich noch sagen? Genau. Dann mit der Videoqualität habe ich, glaube, schon einmal gefragt, aber ich habe noch keine Antworten bekommen. Ich habe die Videoqualität. Ja, und jetzt ist da wenigstens schön aufgeräumt. Ich habe die Videoqualität mit After Effects jetzt ein bisschen kleiner gemacht, also 720p. Und die Frage ist jetzt gewesen, ob da gut ist für euch oder ob jemand von euch überhaupt die Dings in 1080p schaut, oder ob das auch langt. Moment. Weil so ist es viel kleiner, also für mich etwa dreimal kleiner und Da macht natürlich aus, dass ich viel weniger lang habe zum Hochladen. Weil wir haben einfach so eine verdammte. Sorry, aber da muss ich jetzt einfach fluchen. Langsame Internetverbindung. Also, ich es fast nicht können glauben, als ich die ersten zwei Parts hochgeladen habe, habe ich pro Part etwa 20 Stunden gehabt. Also ernsthaft, nicht übertrieben, sondern wirklich etwa 20 Stunden. Ich glaube, sogar etwa 22. Jetzt Moment, ich laufe jetzt nicht einfach planlos durch die Gegend. Wir wollen in die Hölle, hä? Jetzt ist die Frage, wo bauen wir das Portal? Hühnerfarm. Ist Hühnerfarm gut oder da unten? Ja. Nein, ich glaube, wir machen es da noch mit, oder? Würde ich sagen. Ah, da ist es so leer. Eben. Wenn wir mit der Qualität jetzt zufrieden sind, es ist nicht nur 720p, sondern es hat auch wirklich, es ist auch ein bisschen verpixelt auf Distanz und so und ein bisschen unscharf. Aber es geht mir einfach viel besser so. Schreibt es, ob ihr das gut findet oder ja. Und ich versuche immer, eigentlich jeden Tag ein Video zu laden. Heute am Montag, also ich weiß nicht, heute am Montag, ich habe den Upload eigentlich schon lange gestartet von Part 55, aber irgendwie hat es ein Problem, es lädt langsam auf, aber es sollte noch heute fertig werden wahrscheinlich. Im Moment ist es bei 70%, aber es zeigt noch etwa 3-4 Stunden an. Wenn ihr seht, hat jetzt hier auch schon ein bisschen mehr Hühner da um das Ding herum. Weil ich jetzt auch mit Eier verschossen habe. Und ich würde sagen, wir machen das Portal da. Sind ihr einverstanden damit? Nicht? Ja, dann müsst ihr die Beschwerden einreichen. Und zwar bevor ich den Part hochlade. Ja, wird schwer, hä? So. Ja, und ich werde versuchen, ich sage nicht Let's Play so runterzumachen, wenn es geht. Aber sorry, wenn ich immer so planlos rumlaufe, dann ist es halt langweilig. Und dann muss ich da halt auch sagen. Aber ich habe wirklich recht viel positive Kritik bekommen. Schon jetzt bei diesen wenigen Parts sind ja erst 4 Videos. Und das ist recht 10 Abonnenten mit 4 Videos, also ich bin zufrieden bis jetzt. Wenn das so weitergeht, dann ja. Was ist das? Ach nein. Komm, lass es aufsteigen, so. Ja, dann. Ah, das war so, ja, dann. Wenn das so weitergeht, dann bin ich zufrieden. Und eben, wie immer, schreibt einfach alles in die Kommentare. Ja. Also, ich würde sagen, wir machen jetzt so einfach so ein Höllenportal hin. Die Frage ist nur, was wir nachher in der Hölle bauen. Ich meine, so ein Burg oder so ist halt schon geil, aber hat halt der Exitus schon gemacht. Und ja, komm, ich will ja nicht alles vom Exitus abschauen. Ein bisschen eigene Styles sollte es schon haben. Findet ihr nicht auch? Okay, nein, wahrscheinlich findet ihr, es soll alles genauso sein wie beim Exitus, weil ihr ja nur wegen dem Exitus da sind. Nein. Ah, ja. Wegen einem Block habe ich gerne. Oder besser gesagt, ein Block zu wenig Erde. Da hätte ich echt rausschneiden da, wenn ich da ein bisschen ausbaue. Aber ja, jetzt ist es spät. So. Ich habe kein Obsidian. Ich hätte zwar Diamantenpickel, aber da müsste ich jetzt noch in eine Mine gehen. Und das schießt mir irgendwie an. Moment, wie breit ist das Portal? 5, oder? Das heisst, ich brauche da die ganze Breite. Und hoch ist es auch. Sag mal, wir machen jetzt etwa da hin. So. Dann ist ja egal, wenn es da keine Erde hat. Moment, das ist jetzt. Ah, von wo hole ich das Wasser? 4 Minuten haben wir noch für den Part. So. Ach, Moment mal, ich habe ja gar keine Lava. Ach du Scheiße. Hey, ich muss so oder so in eine Mine oder so. Wow, geht schnell, hä? Habt ihr da gesehen? Das ist eben, das bringt's, verdammtes Ding. Sorry, ich fluche wieder ein bisschen. Aber ich hoffe, dass sich in dem Part die Grenzen halten, die schaue nachher noch einmal an. Aber ich glaube, jetzt ist es ein bisschen besser als das letzte Mal. So. Wo bekomme ich das Wasser? Von da. Also Wasser habe ich sicher kein Problem. Aber Lava, ja gar nicht Lava, Mann, im ganzen Haus. Aha! Lavabäume. Lavabäume. Ja, voll easy. Stimmt ja. Denkst du, es hätte seine Lavabäume. Da hätte ich zwar auch können machen, da ist es auch. Verdammt. Aha, ich habe sie ja da. Jetzt habe ich etwas verwechselt, sorry Leute. Endlos, oder? Nein, voll. Voll easy. Aber im Moment, ich brauche jetzt noch ein bisschen bessere. So. Jetzt brauche ich Lava. Was brauche ich noch? Nehmen wir noch gerade ein bisschen Dirt runter, he? Aber wir haben nur noch 2,5 Minuten, Leute. Ja. Ich laufe jetzt wahrscheinlich noch zu den Lavabäumen und nachher ist es da für den Part. Aber wenigstens mal etwas Sinnvolles angefangen. Weil es ist wirklich so das Einzige, was ich bis jetzt gemacht habe, ist eigentlich da die Hühnerfarm gewesen. Okay, Part 55 kann jetzt noch ein bisschen im Haus aufgeräumt und so, immerhin. Und was auch mal geil wäre, wäre eben so ein Multiplayer-Let's Play oder so. Ich habe schon ein paar Ideen gehabt, zum Beispiel, dass man immer einmal in der Woche oder im Monat oder so irgendeine Zeit hat, wo ich dann einen Server laufen lasse, dann können alle, die wollen, alle Abonnenten und so auf den Server kommen. Und dann machen wir wieder zusammen das Let's Play, weißt du? Das wäre doch voll easy, oder? Es läuft! Das ist ja mal, wie soll ich sagen, ohne Fluchwörter, ziemlich unangenehm, wenn man die Feuertreppe nicht. Oh, ich hasse das. Ich komme da immer zu früh raus. Immer. Oder zu spät und dann gehe ich wieder runter. Komm, gehen wir das Risiko ein, Mann. So. Noch eine Schlaf? Ja, wir haben nur noch eine Minute Zeit, super. Also ein bisschen mehr als eine Minute. Ah, da hat ja auch Lava im Ofen. Ja, schon spät. Ja, wie machen wir das? Zwei Lava, oder? Ah nein, drei. Oder noch mehr. Ja, Leute, langt echt da. Ich weiß nicht, wie viel das bei Lava braucht. Bei Wasser braucht das zwei, oder? Oder drei? Nein, zwei. Bei Lava... Oder drei? Ja, keine Ahnung. Ich weiss nicht auswendig, muss ich mich jedes Mal wieder frisch ausprobieren. Ein bisschen Dirt habe ich gesagt, hä? Ja, ich kenne mich noch nicht ganz super da aus mit der Kiste und so, aber schon viel besser. Oh Leute, jetzt ist gerade der Countdown abgelaufen. So, ja. Der Part ist jetzt aber mal schnell vorbeigegangen. Im Vergleich zu den anderen, muss ich sagen. Da liegt, glaube ich, einfach daran, dass ich jetzt mal etwas Gescheites gemacht habe. Ja. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Ja, was kann ich noch sagen? Viel Spaß beim Zocken und schönen Tag oder was auch immer. Macht's gut. Ciao zusammen. Peace. Oh fuck. Fail. Also, man sieht sich. Nein, man hört sich. Den müssen wir geben.